Und deshalb wurde das terroristische Netzwerk Polytenose gestern offiziell als verfassungsfeindlich verboten. Die Bundeswehr ist bereits seit 2 Wochen im Einsatz zur Ergreifung der terroristischen Vereinigung Polytenose. Auch andere Organisationen... Ich bin die Merkel, deine Kanzlerin. Du sollst keine anderen Kanzlerkandidaten neben mir haben. Du sollst die Regierungspartei nicht in Frage stellen. Du sollst das Bruttoinlandsprodukt heiligen. Du sollst die Koalitionspartner der Regierungspartei ehren. Du sollst keine Gerechtigkeit fordern. Du sollst dich mit dem Status quo abfinden. Du sollst keine Gerechtigkeit fordern. Du sollst keine unabhängigen Medien verwenden. Sagen Sie bitte, halten Sie Polytenose für eine gemeinkirche? Und deshalb wurde das terroristische Netzwerk Polytenose gestern offiziell als verfassungsfeindlich verboten.